Gut, und ich habe jetzt sehr wenig Pokéballs. Genau, wenn es brauchst, oder? Du, gib eine Beere. Beutel. Simon, ich bin Pro-Spieler, ich brauche keine Beere. Jetzt hast du Glück gehabt. Jetzt hast du aber Glück gehabt. Grüezi miteinander, Swiss Gaming, und heute sind wir wieder da, oder? Mit dem Simon. Grüezi miteinander zu Swiss Gaming. Nein, warte. Ja, grüezi miteinander und willkommen zu Swiss Gaming und zurück zu Pokémon Let's Go Evoli. Und heute haben wir den Prototyp mit uns. Alle miteinander. Sali. Begleiten wir das oben. Hä? Genau, begleitest mich heute, oder? Wir haben uns beide Evoli geholt und sind soweit enttäuscht, oder, Simon? Was meinst du dazu? Ja, groß enttäuscht. Nein, Ich weißt jetzt schon nicht gerade sagen, ne? Ich meine jetzt, weißt du, ja, du kannst den zweiten. Ja, ich habe im letzten Video gesagt, dass wir den zweiten Koop spielen werden, oder? Mhm, genau. Und ja, sind ein bisschen Was sich enttäuscht. herausgestellt hat, funktioniert das. Genau, funktioniert es nicht. Also von dem her. Schade. Schade, wirklich schade. Ja, find ich auch. Genau. Also, man kann ja nur battlen. Genau. Man kann nur battlen, also kann ich gerade zeigen, Kommunikation mit Freunden spielen und sagen wir eben weit entfernte Spieler kommt man gerade. Siehst, das ist alles, was man hat. Man kann Pokémons austauschen, Doppelkampf, Einzelkampf. Aber das war es, kein Koop, nichts. Koop kannst du nur mit dem anderen Joy-Con oder der anderen Spieler. Genau. Und Und was man noch müsste korrigieren, ist, du hast das letzte Mal ja gesagt, wieso dass du Evoli genommen hast, wegen der Entwicklungen, oder? Genau, ja, das ist auch so etwas. Willst du gerade erklären? Ja, komm. Wir haben es beide nicht gewusst, oder? Genau. Und dann haben wir gedacht, ja, Evoli kannst du ja drei verschiedene Kategorien. Ja. Dann gestern haben wir nach dem Video haben wir dann erfahren, dass man gar nicht kann die Starter-Pokémon entwickeln. Also weder die Evoli noch Pikachu. Genau. Also voll blöd, oder? Also wirklich, Ja. Also das finde ich ja. das enttäuscht zum Ding. Also, wir haben uns schon auf den Blitzer gefreut, oder? Aber nein. Ja, Ja, auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Leider nichts gewesen. Leider nichts gewesen, genau. Mit wilden Pokémon kannst du nicht kämpfen, habe ich auch schon gesagt. Ja, auch später, glaube ich nicht. Kannst du nur fangen. Genau, das ist wirklich. Und mit XP kommst du auch nicht über, wenn du online spielst, oder? Genau, Und das finde ich auch schade. Ja, Wenn du schade. kämpfst, dann Also du musst gegen Trainer kämpfen. Jetzt die Frage war, Knirps Axel. Ein paar haben gefragt, ja, aber hast du denn quasi unendliche Gegner und so, Trainer? Keine Ahnung. Ein paar haben gesagt, keine Angst, es hat genug Gegner, aber das heisst nicht unbegrenzt, oder? Von dem her weißt du nicht, ob wirklich. Also ich habe das Gefühl nicht. Gell? Ich habe das Gefühl nicht. Weil bis jetzt sieht es ziemlich identisch aus wie mit Rot, Blau und Gelb Version, oder? Mhm. Ja. Und ja, wenn du gegen einen gekämpft hast, kannst du nicht nochmal kämpfen. Hätte ich jetzt auch gedacht. Ja. Du kannst nicht mit einem Gleiche. Genau, mit dem gleichen Trainer kannst du nicht nochmal kämpfen. Also das heisst, der fällt dann weg. Genau, das ist es. Klar, man kommt die XP über, wenn du Pokémon fängst. Also das heisst, du musst es einfach immer fangen, oder? Das ist es, ja, aber dann musst Kämpfen. Ah, du kommst XP über, wenn du fängst, oder wie? Genau. Du musst Ja, einfach fangen. Ja, aber das ist auch Du kannst blöd. einfach nicht kämpfen. Ja, das ist auch über die ganze gefangen. Hast tausende von Pokémon gesehen. Letzte habe ich. Muss man gerade mal schauen, wo ist das Ding? Team, da. Letzte habe ich den Taubsi wollte mit mir haben. Weißt du, ich finde blöd. Evoli kannst du nicht zurück tun, oder? Nein. Da kannst du zwei Pokémons haben, oder? Wo dir folgen. Oder, Simon? Oh, Simon haben wir verloren. So, sorry, wir haben ein bisschen technische Probleme gehabt. Simon ist wieder zurück. Genau. Eben, was hast du gesagt gehabt, wegen XP? Ja. Also wie meinst du das? Ja, dass, eben, du fängst Pokémons, verdienst XPs. Genau. Und, weil was ist, wenn jetzt du tausende Pokémons hast? Ist auch blöd, ne? Ja, musst halt einfach immer fangen, oder? Ja. Dass du XP bekommst. Das ist wie bei der alten Version auch gewesen, statt kämpfen, du es einfach fangen. Ja, das ist, ja. Das ist auch wieder so etwas. Musst es halt einfach immer wieder rausrühren, oder? Ja. Du hast es einfach können besiegen, dann hast du XP bekommen. Genau. Jetzt musst du einfach alles fangen, dass du XP bekommst. Das ist so, das ist so. So, ein Kampf ist ganz schön anstrengend für Pokémon. So, okay, sie verlieren dabei oft KP und AP. Wenn du sie in ein Pokémon Center bringst, wird dein Team dort wieder aufgebaut. Ja, das kennen wir. Ja, nicht anders, das nichts. Der Pokémon nach Kämpfen gut, gut, ja, genau. Nach der Kämpfe. Was heißt? Ich hab gemeint, die. Ah ja, stimmt. Ich hab voll vergessen. Also ich habe den Knofensa da am Rumsäckeln. Der Beste. Hätte ich Bisasam gehabt, hätte ich Bisasam. Das weiß der Simon. Das ist so. Ich bin Bisasam-Fan, oder? Also, ja. Ich habe zwei Taubsis. Ich frage mich, kannst du da Pokémons verkaufen? Weißt du das? Das weiß ich nicht. Das ist eine gute Frage. Aber hast du nicht mehr Pokémon gefangen? Nein, Alter, ich habe nur fünf, Mann. Ich bin immer noch am Anfang vom Spiel. Du hast deinen scheiß Evoli auf 13. Ja, das hast du relativ schnell. Du Level fängst ein paar Pokémon und dann hast du es. Ah, was hast du gefunden? Ja, ich will mit dir reden! Ich muss schnell warten. Da, jetzt. Jetzt kannst du reden. Kopf, verdammt. Ah, ja, das ist so. Warte mal, das haben wir letzte gehabt. Ich hab gedacht, das ist voll unnötig. Also wie meinst Ja, da spielen mit Ding. Kannst nur mit dem Haupt-Pokémon. Okay, schieß auf die jetzt. Reden wir mit dem Mann. Ja, ich komme aus Albanien, genau. Wo bist du zuletzt gegangen? Oh, die hat, wie heißt das? Duflor. Du? Mirapla. Mirapla. Scheisse. Duflor ist nächste empfindlich, gell? Ja. Das ist scheiß Blatt, wie ist das schwer, Mann? Okay. Mirapla. Ja, du weißt, Gras-Pokémon ist einfach mein Ding, oder, Simon? Ist das erst Arena? Nein. Vertania City, okay. Das ist doch die Arena von der Team Rocket, habe ich gemeint. Ne? Ah, ich habe Wo du am vorher, Schluss kannst gehen. Ich hab vorher irgendwo Team Rocket gesehen. Ja, die haben den Weg versperrt, hast du eben zuerst müssen zum Professor Eich das Paket abgeben. Ah, und jetzt sind zweimal weg, okay. Und da gehst du zu der Siegerstraße. Oh, komm da hin! Ibitat, oder nicht? Habitat. Habitat, scheiße. Habitat. Habitat. Nicht Hatsch. Jetzt probieren wir mal jetzt fangen. Ob. Nein. Zack! Ei, fabelhaft! Also ich sage immer, ich bin Super. Pro. Wow! Okay, fast Eiste ausgelebt. Sag ja, Pro-Spieler da, oder? Gut. Level 1. Wieso, dass du immer so einen höheren Multiplikator hast? Du hast vorher 2,4 gehabt. Bin nie über 2 gekommen, keine Ahnung wieso. Oh, Nidoran. Yes, Nidoran, einer von auch mein Lieblings-Pokémons. Ja, Simon ist wieder weg. Ach, ich schwöre, wenn ich den nicht treffe. Verdammt nochmal! Komm! Hey! Das gibt's doch nicht. Jetzt erst. Wollt ihr mich verarschen, ey? Fast nicht gefangen, ey. Yes. Nidoran. Einer von der besten Dinge. Sag's euch. Simon, sind wir wieder zurück? So, ja. Sorry. Siehst du noch etwas? Ja, ich sehe alles. Okay, gut, super. Also, wir haben den Nidoran noch gefangen, gell? Zusätzlich. Ah, super. Den habe ich noch nicht. Der ist noch nicht, der ist geil, Mann. Der ist einer von der geilsten Pokémon. Taubsi lernt Windstoß, gut. Taubsi. Wenn so Pokémon Blue, Rot und so Speedruns geschaut hast, Nidoran ist einer von diesen krassen Dingen. Pokémon. Oh, weibliche! Nidorina. Komm, hopp, grad beide. Simon, der ist auch nicht, gell? Nein, gut, dort bin ich ja noch nicht durchgelaufen. Aha, Ich bin von Anfang an gerade raus. Zack. So, machen. Weil das ist eigentlich eine Sackgasse, oder? Wo du jetzt gehst. Ja, aber trotzdem, also Pokémon, Simon, du weißt. Explore, du musst. Fuck, was? Ja, schon wollte sagen, Mann. Hey, super! Wieder fabelhaft, hä? Ja, aber Simon, weißt du, so Sachen sind halt als ein Pro-Gamer. Nein, also. Obwohl, wenn du meine Zelda-Gameplays schaust. Katastrophal, oder? Ja, sicher. So wie sich's gehört habe. Ja, genau. Nidorina, also Nidoran. Ja, wie hat der andere geheißen? Ja, auch nicht daran. Einfach männlich, Okay. Ja. so viel ich weiß. Jetzt Frage ist. Wo sind die? Pokémon Box. Ah, okay. Weiblich, männlich. Was machen wir? Ja, wie du willst. Musst selber. Nido Queen ist eigentlich auch nicht schlecht. Nidoran als Pet! Tier! Nebendran. Yes! Yes, Mann! Simon, hörst du mich? Ja, gehör ich. Okay, gut. Das ist eben Pokémon. Oh! Ah, fünf Pokémon. Okay. Gut. Stimmt, ich habe voll vergessen, die scheiß Pokéball bist ja auch am verschwenden, oder? Weißt du, was ich überlegt, Simon? 70, Was? 70 Stutz, oder? Die hätten uns wenigstens den scheiß Pokéball können geben. Nicht? Ja, welcher? Ja, weißt du, wo du, so wie Joy-Con hast du so einen Pokéball. Aha, ja, den kannst du ja noch zusätzlich kaufen. Ja, zusätzlich. Ja, aber wenn du schon 70 Stutz ausgibst. Ja, Bestes ich geben. muss so ein Angebot kaufen, oder? Schon wieder, schon wieder. Simoti, was läuft mit dir? Also bitte. Sogar in dem Spiel ist er immer. So. Hauptsi, hä? Ich kann nicht, kann ich nicht Evoli wechseln. Ich werde ihn nicht als Haupt-Pokémon haben. Warte mal. Was? Was ist jetzt passiert? Evo Crash. Was? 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 Was ist das gewesen? Hast du nicht gesehen? Ja, du hast Evoli gesehen, wo Joy-Con am Rumdingsen war. Noch nicht so gemacht. Also nicht falsch verstehen. Und nachher hat er Evo Crash gemacht und bei einem Schlag Schon? taub sie gerissen, Mann, ja. Okay. Krass. Habe ich Pikachu. jetzt noch nie gesehen. Pikachu. Pikachu, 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 Pikachu. Kauf sie. Taubsi hat gute Ding. Level grad. Ich will, dass er Tauboss wird. Tauboss ist das letzte gewesen, oder? Was ist das zweite gewesen? Tauboga. Tauboga, genau. Ah, Simon. Der Pikachu sieht verdammt fett aus. Gell? Ist normal. Ja. Im Verhältnis schon eher, ja. Oh, okay. Ah! Nicht sehr effektiv. Jetzt Sandwirbel tut ja nur täuschen, oder? Oh, Scheiße, da unten steht. Oh, Scheiße. Taubsi, nein! Oh, okay. Ich hätte sollen von Anfang an Tackle machen. Sechs. Wie stark ist eigentlich das Pikachu? Level 7, gleich Ding. Ah, okay. Oh, hey! Unerwartet! Ja. Unerwartet. Ich wollte fragen, Simon, ist das Ding rechts oben gewesen? Pikachu seine Ding? Mhm. Oder sind sie rechts unten gewesen? Oben. Schon. Wir haben das Ding besiegt, Simon. Und ja, hast du ihn auch da Ding bekämpft? Nein. Ich bin ja da noch nicht durch. Eben, gell? Du bist noch nicht durch da. Okay. Nein, ich bin gerade rauf. Weil ich gefunden habe, ja, die Siegerstraße bringt mir eh noch nicht. Ja, macht schon Sinn. Eigentlich hätte ich auch sollen dort hingehen, aber eben. Aber da findest du wahrscheinlich noch andere Pokémon. Ja, gerade wollte sagen, ja. Ich bin aber nicht gerade laufen, sonst kannst du immer noch zurück. Ich glaube, das ist Liga. Was meinst du? Ja, kommst eh nicht rein. Voll. Voll. Felsorden. Felsorden, das ist, glaube ich, erste Liga. Ja, und kommst nicht rein. Den Brand hat man nicht. Also im Sektor. Ja. Der ist auch eine Fetze. Okay. Du bist da raufgegangen, oder? Nein, ja, nicht dort. Kannst du zurücklaufen. Aber ich geh mal da rauf. Ja, Trank. Trank habe ich gefunden. Super. Medizintasche, hey. Super. Ah ja, super. Kann ich gegen den nochmal kämpfen? Nein. Taubs ist fast am Verrecken, oder? Nochmal wieder nachfüllen, Würde ich ja sagen, ja. gell? Genau. Kannst du immer noch sechs mitnehmen? Weißt du das? Ja. Sollte eigentlich aber. Ja, du kannst eh wechseln, Pokémon Box und so, oder? Genau, das finde ich eh super. Ja, voll. Du nicht mehr am PC hast, sondern du hast deine Box bei Oh, dir und du ja, kannst jederzeit wechseln. Du hast müssen Ding gehen, gell? PC früher, das ist so krank gewesen. Ja, Kann mich erinnern. das finde ich gut gelöst. Ja, das ist nicht schlecht, ja, das ist wirklich nicht schlecht. Ah, das war Liga gewesen. Okay, gehen wir rauf. Jetzt kommst du neben durch den Vertania-Wald, wo du noch ein paar Pokémon kannst. Ja. Raupi! Yes! Yes! Noch nicht? Nein! Hey Mann, der ist Legende-Pokémon, Mann. Yes! Simon, was läuft, ne? Wir haben cheaten da, gell? Nein. Yes, Mann. Alter, Raupi ist einer von meinen Ding. Nach Bisasam ist Lieblings-Pokémon gewesen. Das Raupi. Ja, Mann. Weißt du ja nicht, der. Sag dir. Ist schon ein fähiges Pokémon, ja. Okay. Sicher, Mann. Ich tue jetzt gerade Raupi wechseln. Ich tue jetzt gerade Raupi, ich sag dir. Wo hinten läuft, oder was? Ja. Mit Radfratz. Oder? Soll ich noch? Nein, Radfratz hat eigentlich. Seine Entwicklung ist geil, aber der Anfang Ding ist scheiße. So. Yes! So geil! Okay, jetzt muss ich noch schauen, ob ich andere Pokémons da finde. Ich glaube nicht. Knofensa, Raupi, Radfratz. Was hat sonst? Ja, gehst in den Wald, dort findest du viel mehr. Ah, warte, wo ist der Wald? Ah, Ja, da oben. gerade rauf. Ah, okay. Okay. Gut. Wieso ist immer die gleich? Alter, die sehen alle gleich aus. Ja, ich hab's auch schon gedacht. Gell? What a poor level designer. Wald. Ja, den finde ich, der ist noch gut gemacht. Safcon! Ich sehe den links da oben. Ja. Hey, den muss ich fangen. Ich schwöre, wenn ich ihn nicht habe, nach dem Fight, ich raste aus. Man kann nicht Evoli, ich wollte fragen, ja. Evoli wechseln als Hauptding. Dann muss ich nicht immer mit Evoli am Anfang kämpfen, weißt du? Ah, du kannst die Reihenfolge, glaub ich, wechseln. Genau, ja. Ah, okay. Kein Chance, Mann. So, Safcon, wo? Ah, da ist er. Zack. Alter, der muss einfach fangen. Scheiße. Fuck! Alter! Weißt du, was check ich nicht? Fuck! Was läuft? Das ist ein bisschen mit mehr Liebe, oder? Ja, sicher. Ich hab's gewusst. Ja. Musst du da noch etwas drücken oder so? Ah, Ich glaube nicht. Da habe ich. Da haben wir. Aber wenn's. Normalerweise ist ja der Ring grün, dann ist es relativ einfach, zum das Pokémon zu fangen. Dann wird es so gelb, orange und rot. Aha! Gerade bei Rot musst du dann anfangen, Beere und so Scheiße. Ja, nur schon bei gelb teils im Fall. Schon. Mhm. Okay. Bei gelb geht's noch. Gell, Vor allem geht's. mit einem normalen Pokéball. Gell. Und wenn du gelb hast und du hast einen Superball, dann kannst du den Superball nehmen, dann ist er grün. Etwa so. So, Raupi. Aber man muss sicher immer genug Pokéball haben. Stimmt, ich hab gar nicht geschaut, ob ich genug habe oder nicht. Weil du brauchst eh immens viel. Ja, sicher. Ja, hast du ja gesehen, kann nur schon zum Safcon fangen, oder? Ja, sicher. Du brauchst 20 Bälle, oder? Ja, voll. Handtasche. 34, okay, das ist nicht schlecht. Speichern. Gut. Okay, was ist das? Was ist das? Wie? Das Hornliu. Hornliu. Aber wieso haben die so Ding gehabt? Ah, Winzling. Ah, das ist Blau das. ist winzig. Genau, hast du mir und mal gesagt gehabt, voll. Rot ist riesig, oder? Und die geben ein bisschen mehr Erfahrungspunkte, Ach so, okay. wie wir gelesen haben. Okay, gut, super. Und was? Was nein? Also, wo ist der Taubsi ane? Der ist sicher huere fetze, der Taubsi. Der Taubsi musst du einfach fangen. Der hat keine Chance zum Abhauen. Riesige Taubsi. Okay. Hab beigeschossen, aber ich glaube nicht, dass es genug ist. Ah! Ja, willst du verarschen? Das ist. Olli habe ich gemacht, ey. Das ist sicher. Gut. Aber Level wie viel? Ich kann gar nicht können schauen. Was für ein Level ist der? Also ich bin auch nicht sicher. Kannst du dort nicht nachschauen? Animation. Ja, so kannst du es einfach anschauen. Aha, so ein Scheiß. Okay. Gut. Gerade nachschauen, was für ein Level der Taubsi war. Taubsi Level 5. Ich habe den auf 8. Scheiß drauf. Nein, scheiß auf den Taubsi. Jetzt fragst du dich sicher, wieso hast du ihn denn gefangen? Sehr gute Frage. Gibt mehr XP. Voll, gell? Oh, Kokuna! Okay. Kokon, es wird der geheißen. Kokuna, habe ich richtig gesagt. Und das ist ein riesiger, und das ist ein riesiger Kokuna. Ja, schön, wie der Ball rührst. Gell? Fabelhaft. Ja, ich find's komisch. Ich hab's nicht ganz angefangen. Kunata, die musst du fangen und nachher hast du Bibor. Nein! Ist abgehauen! Ja. Das ist mir auch schon ein paar Mal passiert. Vor allem dann gibst du Beere, weißt du, dass es einfach ist zum Fangen. Ja, und nachher haut er ab. Frisst das Zeug und dann haut er ab. Ja, schau da. Ah, da ist er. Da ist nochmal einer. Es kommt nicht mehr fabelhaft, obwohl ich genau in die Mitte treffe. Sie hat schon machen, oder? Du musst schauen, der Ring, der gelbe, der muss relativ klein sein. Je kleiner das er wird, je besser zählt's. Okay. Verdammt nochmal. Scheiße! Zack! Okay. Gut, der muss jetzt klappen, Alter. Wenn der nicht klappt. Fick! Was? Hey, hör mal auf! Schlecht. Das gibt's doch nicht! Also wenn jetzt. Ah, jetzt! Endlich. Verdammt nochmal, ey. Das gibt's doch nicht, ey. Giftstachel. Gut. Ich tue die Nidorin. Kommt nicht. Okay, gut, gute Pokémon. Oh, Bibor! Alter, was läuft da, Mann? Das ist ja. Das ist, Ich sag ja, das ist Hammer der Wald. Also der sieht voll nicht winzig aus. Also ich weiß nicht, was die gesoffen haben. Ah, scheiße. Nein, ich schieße gerade, Alter. Ja. Die Scheiße, gar nicht genützt. Ja, musst du erst mal fangen. Weißt du, Also zuerst mal treffen, das ist so. Zio. Ich noch. Hey, ja, okay, weißt du was? Nur noch sieben. Scheiß Bibor. Fick dich. Okay, weißt du was? Fick dich. Ich tu meinen Kokuna aufleveln. Keine Zeit für den Scheiß. Also, oh. Hast du ein großes Pikachu dabei? Nein, hab ich nicht. Göre Marina. Alter. Der war geile Name. Knirps. Eure scheiß Göre. Nein, jetzt schickst du Safgon. Der kann noch hart machen. Scheiße! Ja, okay. So, Taubsi wechseln. Schieß auf Evoli. Ah, Safcon erreicht Level 6. Gesehen. Hat Härtner doch was genützt. Ja. Spiegeltrick. Hat das überhaupt was? Was? Kopiert die letzte Attacke. Oh, okay. Warte, Spiegeltrick. Ah, okay. Man es nicht einmal braucht. So. Riesige Kokuna brauchen wir nicht. Raupi auch nicht. Wir nicht vorher da gewesen. Hornliu auch nicht. Etwas Spezielles hat es da nicht. Wie meinst du Spezielles? Ja, ich habe mehr Pokémons erwartet. Warte. Ja, musst ein bisschen durch den Wald laufen. Der geht schon. Was machen die Mädchen allein? Lauf mit euch falsch. Komm jetzt. Taubsi, komm. Oh, Nidoran. Also Tackle ist bis jetzt wurde okay. Ausser bei dem. War effektiv gewesen. Habe ich wollen sagen. Okay. Ja, was haben wir da? Warte, da ist viel drin. Das gleiche Mädchen, dritte Mal. Willst du mich verarschen? Hey. Ja, aber so faul haben sie jetzt nicht wirklich können sein, Nintendo, ey. Bitte. Es gibt, glaube ich, irgendwie drei verschiedene Charaktere für Fit. Guck mal. Was? Ich habe doch attackiert, was ist los? Ja. Ich schaue, es gibt sicher Memes im Internet von dem. 500 Mal die gleiche Frau. Ja. Hey, ich habe Tackle gemacht. Ja, die kommt später noch ein paar Mal. Ja, super. Verfehlt! Ja, heißt- Was läuft? Ich kann den nicht attackieren, Mann! Gibt's das? Nimmt doch ein anderes Pokémon. Andere Attacke, geht auch. Geht auch nicht, nein. Tackle habe ich auch schon probiert. Nimm ein anderes Pokémon. Probier noch einmal Tackle, ich schwöre, wenn es dann nicht geht. Oh mein Gott, Mann. Ja, jetzt greift er an, komm. Okay, ja, ich muss wirklich wechseln. Warte mal! Er hat keinen Sandwirbel können. Soll ich sie? Ich will es probieren, Alter, bis sie ganz wenig leben. Weil mehr XP, oder? Oh mein Gott. Ah, wie viel Waffen fährt er? Komm, mach etwas. Was ist, wenn ich? Ah, jetzt! Ja, Jetzt, Mann, endlich! Wenigstens können andere Haarfarbe geben oder so, nicht? Super. Ja. Ah, okay. Also Ich glaube, links. den Namen haben sie einmal geändert. Ne? Pikachu! Wow! Gut, und ich habe jetzt sehr wenig Pokémon Balls. Genau, wenn du es brauchst, oder? Du, gib eine Beere. Beutel. Simon, ich bin Pro-Spieler, ich brauche keine Beere. Ja, jetzt hast du Glück gehabt. Jetzt hast du aber Glück gehabt. Ja, sehr gut. Aber Grüße, Mann. Grüße. Okay, Pikachu soll eine bekannte Attacke durch Doppelkick ersetzt werden. Ja, was? Heuler. Der ist auch ein Scheiß. Und schwuppdidu, Heuler vergessen. Ey. So geht's. Mit einem Ding. Simon, vergiss, wie man läuft. Komm. Eins, zwei, schwupp. Muss man ein bisschen Neues beibringen. Gell? Ja, ich wollte heute lernen, wie man schwimmt. Also habe ich vergessen, wie man läuft. Oder so, ja. Mit Evoli wechseln. Warte, kann man das? Ja, es geht. Chillig. Chillig. Markieren. Favorit. Okay, gut. Ich hab gemeint, du kannst deinen Haupt-Pokémon wahrscheinlich nicht wechseln. Wäre blöd gewesen, wenn's. Aber, okay, ja, dann machen wir Pikachu, Mann. Sicher, Pikachu, voll, komm, hopp. Ah, yes. Jetzt ist es Let's Go Pikachu und Evoli. Ja, gell? Also, Hornliu und Knofensa, also weißt du, etwas Neues. Erzielt im Schnitt. Marmoria City. Ey, der Simot ist auch überall, ey. Gott verdammt noch, ey. Gibt's nicht. Überall. Gell? Krass. Ah, ja voll, der Taubsi. Taubsi müssen wir wieder auffüllen. Also, genau, macht fit. Macht mal wieder fit. Simon, bist du wieder zurück? Ja, ich bin schon zurück. Aha. Also, schau mich noch ein bisschen um, was genau in dieser Stadt alles hat. Alles Kriege kommt. Was? Eben. Dass du alles Kriege bekommst. Ja, sicher. Also, ob es neue Pokémons hat, etc. Ist ja gegen die kämpfen. Ah, Rocco! Ah, Rocco kennen wir, Mann. Aber Rocco wird im Moment nicht sehen. Hey, der! Nein, können wir nicht Nicht fangen. mal. Nein, kannst mit ihr reden. Rede mal mit ihr. Ja, okay. Fleckmann. Kommst, glaub, noch irgendetwas über. Riesenperle, okay. Da weiß ich noch nicht, für was das kannst du brauchen. Wahrscheinlich verkaufen, aber ich will sie noch mal behalten. Ah, Smetbo! Ich kann es nicht fangen. Was hat der Pikachu gefunden? Ah, Nanapir. Okay. Ja, ich wünschte, ich hätte noch eins. No, ein neuer Pokémon. Weinstein. Ey, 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 ey. Okay, er wird nicht, dass ich dort durchgehe, gell? Mach jetzt extra. Du musst zuerst Rocco besiegen. Ja. Wir können diese Episode mal beenden. Oder? Ja. Soweit mal gut, noch viele Pokémon zu fangen, oder? Können wir gerade schauen, was wir alles haben. Ja, also wirklich, Ein paar haben wir zusammengesammelt, ja. Genau, ein paar haben wir zusammengesammelt und Pikachu, oder? Jetzt ist es beides. Let's Go Evoli und Pikachu, oder? Musst nur eine Version kaufen, oder? Gell? Anscheinend ist, wenn du die Pikachu-Version kaufst, Evoli ist schwerer zum Fangen. Ach schon, Ist erst dann später oder sonst irgendwo. Okay. Ja, macht Sinn. Evoli ist, also eben wie gesagt, Evoli. Darum habe ich ja als Starter-Pokémon Evoli holen, weil die ihre Weiterentwicklung und so Scheiße, die werden stark. Aber eben. In jedem Fall, danke fürs Zuschauen miteinander. Und Ja, schönes Wochenende. Genau, schönes Wochenende noch. Ciao. Ciao zusammen.